Hallo und herzlich willkommen zu dieser Meditation auf Tiefschlaf. Mit dieser Meditation kann dein Tiefstes Unbewusstes angesprochen werden, um Schmerzlinderung, Zellregeneration und Selbstheilung zu aktivieren. All die Heilung liegt schon in dir und mit dieser Meditation können wir sie gemeinsam aktivieren. Vertrau dich gerne meiner Stimme an und du kannst tief in eine Trance kommen, die dich in deine Selbstheilung und in deine Schmerzlinderung führt. Mein Name ist Guido und ich freue mich, dich auf deinem Weg in die Trance und in deinen heilsamen Schlaf zu begleiten. Diese Meditation ist von mir verfasst worden, um dir mit meiner ganzen Erfahrung, meiner ganzen Vielfalt an Möglichkeiten, einen inneren Glauben zu schenken und zu verankern, dass du Selbstheilung bist. Aus der Zweiheit in die Einheit zu kommen, aus der Ablehnung in das Annehmen zu kommen und von der Erkrankung in die Gesundheit zu kommen. Dies ist es, was die Einheit des Seins wiederherstellt und sie mehr und mehr heilsam in dir wirken lässt. So ist Vertrauen der Weg und Glaube das Ankommen. So lass dich mit meiner Stimme an die Hand nehmen und dich liebevoll auf deinen Weg der Heilung bringen. So kann dir nach deinem Glauben geschehen und du kannst mehr und mehr daran glauben, in deine Heilung und Regeneration zu kommen. Mein Sein war auch schon von schwerem Leid und Krankheit betroffen. So kenne ich die Tränen aus Schmerz. Die Nächte ohne Ruhe und Aussichten, die in Schmerz und Leid führen können. Die Wunde ist der Ort, an dem das Licht in dich eindringt. So lasse einmal nur für diese Zeit los und vertraue dich der Stimme an. Es darf dir gut tun. Es wird so sein, dass du dich während der Meditation sehr entspannst und ganz beruhigt sein wirst. So möchte ich dich bitten, keine schwere Maschine zu bedienen und dabei kein Fahrzeug zu fahren. Denn Ziel dieser Meditation ist es, dass du ganz ruhig und entspannt in eine tiefe und heilsame Trance kommst. So lege oder setze dich bitte während der Meditation so, dass du länger in diesem Zustand verweilen kannst. Bewegung ist dabei etwas ganz Natürliches und darf jederzeit sein. Du wirst in dieser Meditation für Tiefschlag, Suggestionen erfahren, die in der Ich-Form sind. Es darf für dich erfüllend sein, wenn du diese laut oder leise wiederholst, um die innere Überzeugung mehr und mehr zu verankern, die zu Gesundung und Heilung führt. So schaffe nun bitte auch im Außen Ruhe und Entspannung. Vielleicht willst du das Licht dimmen oder deinem Umfeld Bescheid geben, dass du dir nun eine Auszeit nimmst. Alle Ruhe im Außen bringt uns die Ruhe im Innen viel näher und macht sie uns viel mehr möglich. So lass dich nun mehr und mehr fallen in deine innere Stille. Es darf zuerst die Stille der Energien sein. Mit jedem Wort darf es dir möglich sein, mehr anzukommen und hier und jetzt zu sein. Mit jedem Atemzug dem Selbst und meinen Worten mehr zu vertrauen. Geh nun die Stufen in deinem Sein von deinem Bewusstsein zu deinem Unterbewusstsein hinab. So wirst du in diesem Unterbewusstsein verweilen und all die positive Energie, die Befreitheit und diese wunderbare und liebevoll heilsame Energie in dir mehr und mehr befreien. Nicht der Weg ist der Beginn, nicht der erste Schritt ist der Beginn, es ist das Loslassen, dies darf nun mehr und mehr sein, um zu beginnen. Spüre und fühle, wie schwer deine Augenlider schon sind. Spüre, wie sie wie schwere Gewichte einfach mehr und mehr zugehen wollen. Deine Augenlider werden schwerer und schwerer. Du kannst dem widerstehen und sie offen halten oder ihnen jetzt schon nachgeben. Doch spüre, wie sie schwerer und schwerer werden und mit diesen Worten fallen sie einfach zu und du singst tiefer hinter deinen Augen ab. Einfach tiefer und tiefer gehen. Einfach dem, was jetzt ist, immer mehr leise folgen und vertrauen sein. Du schenkst dir nun diese Freiheit und gehst tiefer und tiefer. Deine Augenlider sind ganz entspannt und fest verschlossen. So spüre und fühle, wie du wie ein Fluidum immer tiefer und tiefer in deinem Sein absinkst. Da ist kein Widerstand, so du es nicht willst. Einfach vertrauen und mit jedem Wort tiefer und tiefer gehen. Dein Sein wird immer leichter und leichter und leichter und du darfst ihm einfach nachgeben und noch tiefer absinken. Spüre, wie tief du schon abgesunken bist und du bist in dem Wissen, dass du noch viel tiefer absinken kannst. Solltest du jetzt noch Schmerzen und Leid in dir verspüren, so wisse, dass dies ganz normal ist. Du bist auf dem Weg und es darf dir jetzt schon einfach nur leichter fallen. So nimm an, was jetzt ist und sei wie in einem Boot ohne Richtung und Ziel. Sei ohne Tendenz, ohne eine Aufmerksamkeit. So ist das Boot des Bewusstseins befreit und wird mit dir mehr und mehr auf dem Fluss des Lebens zur Insel der Heilung segeln. Sei einfach nur dieses Boot. Sei frei von Widerstand. Frei von Ablehnung und frei von Urteil. So wie ein Boot kein Interesse hat, keine Absicht und kein Ziel, so sei auch du nun befreit. Erst wir geben dem Boot eine Richtung und ein Ziel. Doch nun ist da immer weniger ein Ich. Das Ich ist immer mehr beruhigt. Einfach Vertrauen und das Boot des Lebens ganz leicht und langsam dahin kommen lassen, wo Heilung und Regeneration viel mehr möglich ist. So spüre und fühle, wie es dir jetzt schon möglich ist, in eine wunderbare, heilsame Schwingung zu kommen. Ganz langsam, wie die Wellen des Meeres, ganz natürlich und schon durch diese Befreiter. So möchten manche Gedanken und manchen Gefühle von Leid und Schmerz wieder in dein Sein kommen. Doch dein Boot wird leichter und leichter. So schwebst du mehr und mehr über den Ding. Alles wird kleiner und kleiner. Versinkt im Meer des Bewusstseins. Du siehst, spürst und fühlst es. Die Gedanken und negativen Gefühle verlassen mehr und mehr dein Sein. Du hast in dir die Weisheit und das Wissen aus Jahrtausenden. Und in dieser Meditation kannst du mehr und mehr auf diese uralten Weisheiten und dieses heilsame Wissen zugreifen. So tritt ein in deine Trance. Sei leichter und leichter im Sein. Dein Atem ist ruhig und wunderbar entspannt. Richte nun deine Aufmerksamkeit auf deinen Atem. So kannst du dem kleinen Moment Aufmerksamkeit schenken, der zwischen Einatmen und Ausatmen liegt. Spüre und verfolge, wie dieser Moment immer wieder zwischen Einatmen und Ausatmen liegt. Es ist dieser kleine Moment der Stille, der völligen inneren Ruhe. Mit jedem Mal, da du diesen Moment in dir wahrnehmen kannst, gehst du noch tiefer und tiefer in deine heilsame und schmerzlose Trost. So kann mit jedem Atemzug mehr heilsame Energie in dein Sein kommen. Und mit dem Ausatmen kannst du mehr und mehr loslassen. Spüre es. Mit jedem Ausatmen kannst du mehr das Leid und den Schmerz und all die verbundenen Gedanken loslassen. Spüre und fühle, wie du gelöster, wie du freier wirst. Alles zieht einfach dahin. Jedes Ausatmen kann das Leid. Kann den Schmerz und die unliebsamen Gedanken mitnehmen. Mit jedem Ausatmen gelöster. Mit jedem Ausatmen befreiter in deinem Sein. So kannst du nun auf wundersame Weise den stillen Moment mehr und mehr erleben. Mit jedem Ausatmen zwischen Einatmen und Ausatmen liegt. Dieser Moment liegt in der Magie der Heilung. Und du singst tiefer und tiefer in den Garten hinein. Spürst du schon die Ruhe und die innere Stille, die dir jetzt schon liegt. So kommst du nun mehr und mehr zu der Treppe. Du weißt, es ist die heilige Treppe, die hinabführt in den Garten der Heilung. Dort, in diesem heilsamen Garten, warten all die schmerzlösenden Farben, die erlösenden Geräusche. Dort warten all die Energien der Regeneration und die wunderbare Schwingung der Heilung auf dein Sein. Spüre und fühle, wie du dich schon sehr danach sehnst, in diese wunderbare, heilsame Welt zu kommen. So liegen nun vor dir 14 Stufen der Heilung. Jede Stufe hat eine noch heilsamere Energie in sich. Du kannst jetzt schon spüren, wie sie wie heilende Öle, wie sie wie ätherische Gerüche auf ihre Weise so gut für dich wirken dürfen. Immer mehr hörst du die Gesänge der Vögel, sie möchten, dass es dir gut geht. Sie erledigen all die Arbeiten und Dinge, damit für dich alles gerichtet ist. So vertraust du dich dem Gesang der Vögel noch mehr und noch mehr der Treppe an. Du weißt ganz tief in dir, dass jede Stufe genau die Farbe, die Energie und die heilsame Wirkung für dich hat, die dir jetzt gut tut, die deinem Sein entspricht. Ganz beruhigt gehst du tiefer und beginnst mit der ersten Stufe. 14 Ich bin Heilung immer mehr. 13 Das Heilsame darf befreit sein in mir, auf wunderbare Weise. 12 12 11. Ich spüre die heilsame Wirkung der Treppen mehr und mehr und bin im Vertrauen ganz im Hier und Jetzt. 10. 9. Ich bin immer mehr gelöst von Schmerz und Leid. 10. Ich bin im Vertrauen und sinke immer tiefer und tiefer in diese heilsamen Trance. 12. 13. 13. 14. 15. 16. 16. 17. Ich bin tief berührt von den heilsamen Möglichkeiten und breite mich im Vertrauen immer mehr darin aus. 5 4 Ich mache es wunderbar. Ich vertraue mir selbst. 3 Und mit der nächsten Zahl senke ich noch hundertmal mehr tiefer in Heilung und Regeneration ab. 1 Ganz tief sinken immer mehr einfach in dieses tiefe Moos der Heilung. Es ist ganz sanft. Schenkt dir eine tiefe Geborgenheit und Ruhe. 2 So bist du nun ganz im Garten der Heilung angekommen. 3 Die Vögel lieben dein Sein und alles ist in Freude mit dir. 4 So breitet sich jetzt schon so ein Glück und so eine Freude in dir aus. 5 5 Du kannst diese innere wunderbare Harmonie fühlen und ganz im Hier und Jetzt sein. 5 5 So spüre und fühle, wie die Moose all die Gifte, all das Negative aus deinem Sein aufnehmen. 6 Du darfst es einfach loslassen, dieses weiche und heilsame Moos, es nimmt es für dich an, ganz im Vertrauen, ganz in deinem Wohlwollen. 6 Regeneration und Heilung mehr und mehr in deinem Sein. 7 Es fühlt sich so schön an, hier zu sein. 7 So möchte ich dir eine Geschichte erzählen. 8 Einst kam ein Schmetterling mit einem gebrochenen Flügel zu einer Blume. 9 Die Blume spürte und fühlte seinen Schmerz. 10 Der Schmetterling war traurig und unglücklich. 10 Er sah all die anderen Schmetterlinge und konnte nicht mit ihnen in der Luft tanzen. 11 Da schimmerte auf einmal auf der Blume ein ganz besonderer Tropfen. 11 Er glitzerte wie ein Diamant in der Sonne. 11 Die Blume hatte ihn aus Mitgefühl und in hingebungsvoller Liebe entstehen lassen. 12 Und der Schmetterling saugte den Tropfen der Heilung, der Geborgenheit und des Lichtes in in sich auf. Da spürte er eine Energie und eine Kraft in sich. 12 Und mit dieser Kraft kam so eine wunderbare Selbstheilung in sein Sein, dass er leuchtete und erfüllt war von Güte, Liebe und Hingabe. 12 Sein Flügel, der gebrochen war, leuchtete und er spürte und fühlte dieses Heilende Leuchten, wie es ihn glücklich machte. 13 Er glaubte an seine Regeneration und ihm geschah nach seinem Glauben. 14 Nach einer Weile konnte er wieder fliegen. 15 Er war geheilt worden von der hingebungsvollen Liebe der Blume, die ihm seinen Glauben und seine Gesundheit wiedergegeben hatte. 15 Man sagt, er war in diesem Sommer der schönste Schmetterling auf der Wiese. 15 Noch nie hatte man so einen freudvollen und glücklichen Schmetterling erlebt. 16 Er erfreute so viele Herzen und schenkte so viel Glauben an Heilung, an Liebe und Güte. 16 So spüre und fühle, wie auch du zu diesem Tautropfen kommst. 17 Wie dieser wunderbar leuchtende Tautropfen über deinen Kopf kommt. 17 Er ist der Wunschjuwel und die erfüllende Energie der Heilung. 18 So spüre und fühle, wie die Energie mehr und mehr in goldenes Licht übergeht, über deinen Kopf strömt und mehr und mehr in dein Sein kommt. So kommt diese goldene Energie genau an die Stellen in dir, die Heilung und Liebe benötigen. 18 Dieser Wunschjuwel der Heilung, er verströmt so viel Liebevolles, so viel Erlösendes, so eine wunderbare Schwingung der Heilung. 19 So spüre und fühle etwas, wie diese goldene Energie der Heilung aus diesem leuchtenden Tautropfen über deinem Kopf in dein Sein strömt. All die Stellen und Gedanken berührt, die jetzt in die Heilung kommen. 10 0 10 10 11 11 12 13 15 16 Du leuchtest vor Glück und Heilung, so liegt nun vor dir ein kleiner Teich, mitten in diesem Garten der Heilung, du weißt sofort, dass du für noch mehr Heilung und Regeneration in diesen Teich gehen darfst, das Wasser ist klar und warm, du bist voller Vertrauen und tief in deiner Trance, so kommst du mit dem rechten Fuß zuerst in das warme Wasser, spüre wie die Energie des Wassers durch deinen rechten Fuß und durch dein rechtes Bein strömt, spüre dann auch wie die Energie des Wassers durch deinen linken Fuß und dein linkes Bein strömt. So kommt durch den Wunschjuwel der Heilung goldnes Licht über deinen Kopf in dein Sein und von deinem Bein dieses wunderbar energetische, dieses heilsam wärmende Wasser in dein Sein. So umhüllt dich mit Geborgenheit, mit Liebe, Heilung und mit einem tiefen inneren Frieden. So strömt diese heilsame und wärmende Energie durch deinen Unterkörper, über deinen Brustkörper, dann über deine Arme und Hände, spüre und fühle es. All die Nerven und Verspannungen werden gelöst. All die eingelagerten Anspannungen, alle Emotionen und Schmerzen und all das Leid löst sich auf. Du kannst erkennen, wie das Wasser sich dunkel färbt und all das Negative und all das Leid aufnimmt. Du bist ganz im Vertrauen und kannst mehr und mehr loslassen. Diese Energie löst alle Verspannungen, alle Anspannungen und all die Schmerzen einfach auf. Du kannst diese wunderbare Befreiung spüren, fühlen. Die kommt über und durch deinen ganzen Körper, erlöst dich mehr und mehr. So tauchst du nun komplett in dieses heilsame Wasser ein. Das heilsame Wasser schafft eine Umgebung, die dich in Sicherheit und in Wohlfühlen hält. Getragen wie in den Armen meiner liebevollen Mutter, behütet, beschützt und geliebt so wie du bist. So lässt du all das Leid und all die negativen Gedanken los. Du befreist dein Sein, indem du einfach nur hier bist, es einfach zulassen kannst. Du bist geliebt. Das Universum möchte, dass es dir gut geht. Stell dir nun vor, wie du dich bewegst und schwebst. Wie du all das tun kannst, was dir vielleicht in deiner Krankheit und in deinem jetzigen Leben nicht möglich ist. Dein Körper, dein Geist und deine Seele sind hier in dieser Meditation in einer perfekten Harmonie. Sie gleichen sich nun mehr und mehr aus. Du kannst in dieses Einssein kommen. Hier in dem Land der Reinigung und Gesundung sind wunderbare Sträuche und Blumen, wie eine Energie verströmen und dich erfüllen mit heilender Energie. All die Farben kommen in dein Sein. Rieche, wie diese ätherischen Düfte so wunderbar in dir wirken. Die Sonne wärmt ganz angenehm dein Sein. Sie strahlt in einem erlösenden Licht, das Gesundheit und Vitalität in dir blühen lässt. Mit jedem Moment in diesem heilenden Garten geht es dir besser. Genieße, dass ihr Heilung in jeder Pflanze, in jedem Ton, in jeder Farbe und in jedem Atemzug liegt. Höre die Freude der Vögel über deine Gesundung. Über alles diese Heilung zu spüren, zu fühlen, zu riechen und zu erleben. Es darf dir so vorkommen, als würden die Blüten extra für dich in Heilung erblühen. Sie spüren deine wunderbar göttliche Energie und eine liebevolle Ausstrahlung. Sie möchten dir helfen. So verströmen sie den Duft von Liebe und Erholung. Es kommt mehr und mehr in dein Sein und du kannst mehr und mehr an deine Heilung glauben. Es ist eine Schwingung, die hier in allem enthalten ist und als hätte sie auf dich gewartet, so geht diese Schwingung in jede deine Fasern über. Hebt jedes deine Atome an. Regeneriert all deine Zellen. Spüre, wie die Schwingung der Heilung und Liebe dich durchströmt. Heilung wird da ausgelöst, wo sie nötig ist. Sie wird dort unterstützt, wo sie schon wirkt. Ganz sanfte, goldene Wellen der Heilung. Sie strömen durch dein Sein. Vielleicht kannst du sie sogar hören. Sie wirken ganz sanft und heilsam auf dich und mit dir. Harmonie und Ausgleich in allem. Genieße es mehr und mehr. Du bist angekommen und es darf einfach Heilung sein. Genieße die Heilung in dir. Nimm dir etwas Zeit in Ruhe, im Vertrauen und im Glauben. ości. Glauben des Drei-Bes. Glauben zu haben. Glauben des Drei-Bes. Glauben zu haben. Alles wirkt in Heilung, wirkt in Regeneration. Die Schwingung überzeugt Dein Sein immer mehr, Dein tiefer Glaube an Heilung kann sich immer mehr in Dir verankern. Du weißt ganz tief in Dir, dass Heilung aus der Seele kommt und nur dann wirken kann wenn es Dir in Deinem Denken, Fühlen und Handeln gut geht. Somit ist Heilung auch wirksam in Deinem Denken. So ist Heilung wirksam in Deinem Fühlen. So ist Heilung wirksam in Deinem Handeln. Eins Sein. Heilung in Körper, Seele und Geist immer mehr. Alle Ebenen Deines Seins kommen so in diese wunderbare Schwingung, in dieses goldene Licht. Vielleicht darf etwas verändert werden. Vielleicht darf ein Glaube an Heilung mehr und mehr in Dir Kraft bekommen. Vielleicht darf endlich Schuld gelöst sein. Vielleicht darf die Ernährung sich umstellen. Du weißt und kannst nun wirken lassen, was immer auch Veränderung in Dir heißt, damit Heilung und Regeneration viel mehr möglich ist. Du weißt ganz tief in Dir, was sein darf. Heilung im Innen und Heilung im Außen ist immer eins mit Deinem Sein. So bist Du Heilung immer mehr. Alle Widerstände lösen sich auf. Und Du weißt ganz genau, wie Du Deine Heilung unterstützen kannst. Und tust dies nun auch mehr und mehr. So kommt eine wundersam streichelnde goldene Wärme über Dein Sein. Spüre und fühle, wie dieses goldene, wärmende Licht möchte, dass es Dir gut geht. Spüre und fühle, wie dieses goldene Licht der Wärme in Dein ganzes Sein kommt. Es ist so sanft und heilsam. Einfach nur zulassen. Einfach nur spüren und fühlen. Heilsam. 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 So schenkt Dir dieser Moment etwas ganz Besonderes. Vor dir erscheint nun aus dem Raum ein magischer Felsen. Auf ihm sind Runen und Zeichen, die dir so bekannt vorkommen. Du weißt, dass dies der uralte Stein der Heilung ist. Er nimmt alle Krankheiten und all das Leid in sich auf und du darfst es ihm anvertrauen. So legst du nun voller Vertrauen deine Hände in tiefe Abdrücke, die auf diesem Stein schon vorhanden sind. Sie stammen von all den Wesen, die auch im Leid und in Krankheit hierher kamen und so in Erfüllung und Heilung wiedergingen. Es durchströmt dich mit so einer wunderschönen Frequenz an Liebe. So eine Energie von Hingabe, heilsame Schwingung, heilsames Sein. Du kannst es fühlen und spüren. Die Energie kommt ganz tief in dir an. Die Energie der Heilung und höchsten Liebe überzeugt dein Sein noch mehr, an deine Heilung zu glauben. All deine Zellen schwingen in Regeneration und Heilung. Sie überzeugt dein Sein und du kannst es wunderbar spüren und fühlen. Spüre und fühle wie deine Zellen und Atome durch die Energie des Felsens der Heilung wieder in Harmonie und in Liebe schwingen. Alle Disharmonien verlassen dein Sein. Du kannst sie dem Felsen anvertrauen und einfach loslassen. frei sein. Krankheit ist nur die Abwesenheit von Harmonie und Liebe in den Zellen und in den Atomen. Vertrauen ist der Weg und glaube das Ankommen in dieser Selbstheilung und in diesem Erholsamsein. So kannst du nun immer mehr die Heilung selbst spüren und fühlen. Heil die Körperteile. Dein ganzes Sein fühlt sich nun viel jünger, fühlt sich viel regenerierter an. So sind die Schmerzen verschwunden. Der Felsen nimmt sie restlos auf. Da ist nur Liebe, goldene Energie und Heilung. Spüre und fühle wie dieses goldene Licht dich von innen leuchten lässt. In diesem Licht kann sich nichts negatives aufhalten. Es löst sich einfach auf. Spüre und fühle etwas das goldene Licht, wie es so heilsam durch dich leuchtet. Spüre und fühle mich. Spüre und fühle mich. Spüre und fühle mich. Spüre und fühle dich. Du fokussierst dich mehr und mehr. Und mehr und mehr durchströmt dieses goldene Licht der Heilung und der Regeneration die Orte in deinem Sein, die sich so sehr nach Heilung, nach Liebe und Ausgleich sehen. Mit jedem Atemzug nimmst du auch über den Atem mehr und mehr von dieser heilenden Energie des Felsens der Heilung in dir auf. All dein Schmerz, all dein Leid wird von diesem Felsen einfach aufgenommen und du darfst ihm vertrauen und loslassen. Du bist sicher und in Sicherheit und tief in deiner heilsamen Trance. Mit jedem Ausatmen lässt du es mehr und mehr los. Heilung und Regeneration ziehen durch dein Sein. Mit jedem Atemzug etwas mehr. Du öffnest dich auch mit der Atmung mehr und mehr der Heilung und der Regeneration. Du weißt ganz tief in dir, dass positive Gedanken und positive Stimmungen die Heilung mehr und mehr unterstützen. Und so lässt du immer mehr zu, dass die goldene Energie der Heilung und der Regeneration dein Sein mit Liebe durchströmt. Dein Sein mit Freude durchströmt. So glückliche Gefühle, höchste Schwingung, immer mehr. Du bist positiv und glücklich. Du bist frei und in deinem innersten Glück. Du weißt die Heilung und die Regeneration immer mehr willkommen. Und es wirkt in dir mehr und mehr. Glaube versetzt Berge. Spüre und fühle etwas wie all die positive und heilsame Energie des Wassers, des Wunschjuwels und des Felsens, wie sie alle zusammen heilsam für dich wirken. Spriet Möbel und deiner KiKA Du bist befreiter und ruhiger. Ich bin Heilung und Glück. Ich bin Glaube und Genesung. Ich bin in der heilsamen Schwingung und vertraue ihr mehr und mehr. Ich bin dankbar. Und desto dankbarer ich bin, desto heilsamer wirkt es durch mich. Ich bin dankbar für das Hiersein. Ich bin dankbar für das So-Sein. Ich bin dankbar für das Verweilen in dieser heilsamen Trost. Die universelle Energie der Heilung wirkt wunderbar in dir. Breitet sich in dir bis in die kleinsten Atome aus. Du kannst es fühlen, wie es die tiefsten Ebenen deines Seins berührt. So kommt in allem die Schwingung von Heilung, die Schwingung von Liebe, die Schwingung von Frieden auch. So bist du immer mehr erfüllt und kannst mehr und mehr in den tiefen Schlaf übergehen, loslassen. Es wirkt weiter und weiter, weit über dieser Trance hinaus. So gib dich nun mehr und mehr dem tiefen und erholsamen Schlaf hin. Er heilt dich, befreit dich, lass dich fallen mehr und mehr. Du bist sicher und in Sicherheit und tief in deiner Trance. Du bist ganz im Vertrauen und wunderbar heiser und ganz ohne Widerstand. Mehr und mehr lässt dich der Schmerz und das Leid mit dem Ausatmen los. Die goldene Energie der universellen Heilung wirkt. Sie streichelt ganz sanft dein Sein. Es ist ein so wunderbares Gefühl der Heilung und du darfst es einfach wirken lassen. Du bist ganz in der Lage, die Absicht dahin zu lagern, wo die universelle Energie der Heilung und der Regeneration wirken soll. Spüre, wie es vibriert, heilt und arbeitet. Es leuchtet in Heilung mehr und mehr und du kannst es spüren und fühlen. Sei frei. Sei einfach nur frei im Hier und Jetzt und vertraue dich mehr und mehr dieser Heilung an, die mit ihrer Schwingung das Wunderbarste in dir tun darf. Mehr und mehr wird es dir auch im Alltag möglich sein, in dieser Energie und diesem heilsam fühlen und spüren zu sein. Heilung kommt von innen. Und so wird diese Heilung durch ihre Schwingung mehr und mehr auch im Alltag durch dich wirken. Jeder einzelne Tag wird ab jetzt Heilung für dich sein. Du bist Vertrauen und Güter. Du bist Heilung und Glück. Alles liegt in dir und ist mit dir. Mit jedem Male, dass du diese Trance nutzt, kannst du mehr die Heilung in dir bewirken. Und mehr und mehr diese wunderbare Schwingung der Liebe und sanften Regeneration in dir wirken lassen. Oder wie es in einem der ältesten Motivationsbücher der Menschen steht, dir geschieht nach deinem Glauben. Und so glaube mehr und mehr daran, dass du heilst, dass du regenerierst, zu und gesund bist. Du kannst nun mehr und mehr absinken und dahin gehen, wo die Heilung in dir wirkt. So möchte ich dir nun für den tiefen Schlaf und für deinen Glauben noch eine Geschichte mitgeben. In der schützenden Dunkelheit des Mutterleibs befanden sich einst zwei Embryonen. Der eine lebensbejahend und voller Vorfreude auf das, was kommen mag. Der andere skeptisch und zögernd, gefangen in der Angst vor dem Unbekannten. Das skeptische Embryo äußerte seine Bedenken. Glaubst du wirklich, dass es außerhalb dieses Raumes etwas gibt? Alles, was jenseits unserer Welt liegt, scheint so fremd und kalt. Mit einem Lächeln antwortete der andere, vertrau mir, es wird wunderbar sein. Umbild von der Zuversicht seines Gefährten fuhr der Zweifler fort. Aber bedenke unsere Nabelschnur, sie bindet uns hier. Wie weit könnten wir schon gehen? Sanft erwiderte der Optimist. Du wirst es sehen. Die Grenzen, die wir fühlen, sind nur der Beginn unserer Reise. Diese Erzählung mag dich daran erinnern, dass wir oftmals in Vorstellungen und Ängsten gefangen sind. Doch wenn wir mit Vertrauen, Akzeptanz und Glaube dem begegnen, was kommt, öffnen wir uns für die unendlichen Möglichkeiten der Heilung und des Lebens. So magst du inspiriert von der Geschichte der Embryonen in jedem Moment deines Seins Vertrauen pflegen, sodass dir der Glaube an die Heilung und deine Regeneration immer ganz leicht möglich ist. Mit jeder Affirmation, die jetzt gleich kommt, gehst du nun mehr und mehr hinter den Schlaf und verankerst tiefer und tiefer die positiven Aussagen in dir. Schwebe nun tiefer mit jeder Affirmation und noch tiefer mit jeder Wiederholung. Gehe bewusst oder unbewusst einfach mit. Mehr und mehr kommst du so in einen heilenden Tiefschlaf, der dir die wunderbarsten heilsamen Träume schenken wird. Gehe nun mehr und mehr mit den Affirmationen in deinem heilsamen und beruhigenden Schlaf, dass sie sich immer wieder wiederholen und noch tiefer und tiefer verankern. Gehe nun alles auf dem Weg der Heilung, mehr und mehr in Befreitheit. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meine Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich lebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich bin ein Kanal der Heilung, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich bin ein Kanal der Heilung. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich bin ein Kanal der Heilung. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Ich bin voller Energie und Vitalität. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich liebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Ich bin ein Kanal der Heilung und des Lichts. Ich lasse los, was mir nicht dient und öffne mich der Heilung immer mehr. Ich bin in perfekter Harmonie mit meinem Körper und meinem Geist. Ich akzeptiere Heilung, die zu mir in vielfältigen Formen kommt. Ich bin umgeben von Liebe, die mich heilt und stärkt. Ich vertraue auf die Weisheit meines Körpers, sich selbst zu heilen. Ich bin mit jedem Tag mehr in Wohlbefinden und in Heilung. Ich bin dankbar für die Heilung, die jetzt in meinem Leben geschieht. Ich wähle einen inneren Dialog und Gedanken, die mich nähern und heilen. Ich bin verbunden mit der unendlichen Heilkraft des Universums. Liebe fließt durch mich und bringt Heilung in jede Zelle meines Körpers. Ich bin mutig und öffne mich der Transformation und Heilung. Ich vergebe mir selbst und anderen und dieser Frieden heilt mich. Ich bin voller Energie und Vitalität. Meine innere Weisheit leitet mich zu perfekter Gesundheit. Ich atme Heilung ein und lasse Schmerz beim Ausatmen los. Ich bin umgeben von einem Feld der Heilung und des Schutzes. Jeder Moment ist eine neue Gelegenheit für Heilung und Erneuerung. Ich lebe mich selbst bedingungslos und erlaube mir geheilt zu sein. Ich bin dankbar für die Fortschritte in meiner Heilung, die ich jeden Tag etwas mehr mache. Ich strahle Gesundheit, Glück, Liebe und Heilung aus. Und schlafe ruhig von den Frieden, Liebe in allem, Danke. Und schlafe ruhig von den Frieden, Liebe in allem, Danke. Und schlafe ruhig von den Frieden, Liebe in allem, Danke. Und schlafe ruhig von den Frieden, Liebe in allem, Danke. Und schlafe ruhig von den Frieden, Liebe in allem, Danke. Und schlafe ruhig von den Frieden, Liebe in allem, Danke. Untertitelung des ZDF, 2020